Was passiert eigentlich, wenn man im Flugzeug schnarcht? Nun, die trockene Kabinenluft reizt die Atemwege und im Sitzen fällt der Mund oft auf. Das fördert das Schnarchen, vor allem bei Menschen, die durch den Mund atmen. Ergebnis: genervte Sitznachbarn, schlechter Schlaf und sogar Halsschmerzen. Tipp: Nasenspreizer, feuchtigkeitsspendende Nasensprays und ein Mundschild wie Somnipax Shield. Ideal für Flugreisen, klein, leicht und effektiv. Folgt uns für mehr Tipps ums Thema Schnarchen und Reisen und im Alltag. Somnishop und das Schnarchen endet heute.